Wir hatten zu lange davon geträumt abzuhauen. Wir wollten dort draußen leben. Dort, wo dich eine falsche Entscheidung umbringen kann. In der Natur waren wir nicht länger Gejagte der Zeit. Wir waren Jäger. Wir waren ein Rodel. Es war eine neue Welt, die wir uns geschaffen hatten. Eine Welt nur für uns. Eine Welt voller Freiheit. Wir brauchten nur dieses weiße Pulver, das vom Himmel fiel. Die Kälte auf unserer Haut. Das Knirschen unter unseren Füßen. Wir waren verdammt glücklich. Do you know what you bought? No, sorry, love. The big love. Have you left your hometown that you've loved? Oh, funny now. Von uns. Lange Zeit dachte ich, dass Träume nur dazu da waren, geträumt zu werden. Doch dann machten wir sie wahr. Das war unser größter Fehler. Untertitelung des ZDF, 2020